Wenn du grenzenlos gutmütig, grenzenlos altruistisch und komplett selbstlos bist, naja, dann bist du genau Letzteres. Selbstlos und de facto inexistent. Für mich ist Selbstlosigkeit definitiv keine Tugend. Guck mal, jede größere Veränderung, die du anstrebst und jeder Respekt, den du einverlangst, beginnt bei dir selbst. Wenn du liberal bist, dann widerspricht das bereits jeder Selbstdisziplin, die du dringend brauchst, um deine Ziele zu erreichen. Dann fährst du dir selbst gegenüber eine Laissez-faire-Politik, welche dann dafür sorgt, dass du niemals dorthin kommen kannst, wo du hin willst. Du hast vielleicht beispielsweise das große Ziel, körperlich extrem fit zu werden. Vielleicht willst du dich für einen Wettkampf vorbereiten oder du willst dich selbstständig machen und dein Unternehmen aufbauen. Um hier überhaupt eine Chance zu haben, musst du hart und streng mit dir selbst sein. Du musst Zugeständnisse machen, Einschränkungen akzeptieren und Opfer bringen. Du kannst eben nicht für jedermann ständig verfügbar sein und du kannst auch nicht 5 Tage in der Woche Party machen und frühs erst um 9 Uhr aufstehen. Wenn du dir hier selbst Grenzen setzt und eiserne Disziplin an den Tag legst, dann bist du schon, naja, antiliberal und hast erst damit eine Chance, ans Ziel zu kommen. Genauso sieht es anderen gegenüber aus, denen du Grenzen setzen musst und denen du zeigen solltest, dass du selbstbestimmt bist und eben nicht alles mit dir machen lässt. Die Natur der Dinge ist es nun mal, dass andere deine übermäßige Gutmütigkeit ohne mit der Wimper zu zucken ausnutzen werden. Ich meine zum Beispiel, dein Chef bittet dich um Überstunden bis zum Abwinken. Eine hübsche Frau, von der du dir einbildest, sie mag dich, will in deinem Auto von A nach B gefahren werden oder irgendein Typ, den du kaum kennst, bittet dich, dass du ihm Geld leihst. Und du machst das alles dann auch noch mit. Dann bist du liberal, viel zu gutmütig und du landest, wie du es verdienst, in der Hölle. Ohne Erfolg, ohne Anziehung und ohne respektiert zu werden.